Nous commençons d'ores et déjà la première table ronde avec comme participants Monsieur Sami Canaan, syndic de la ville de Genève, Madame Maria Papa, syndic de la ville de Saint-Gall, Madame Corinne Mauch, syndic de la ville de Zurich, et enfin Monsieur Grégoire Junot, syndic de la ville de Lausanne. Monsieur Butner, je vous passe tout de suite la parole pour notre première table ronde. Je félicite tout le monde d'être venu à ce bal masqué et retardé. Et puis, ce qui m'a frappé le plus en entendant Madame la maire, c'est qu'elle parlait très distinctivement du climat. Alors, ma première question va à Madame Mauch. C'est quand même plus facile de gérer le virus parce que là, tout le monde a peur et puis on sait ce qu'il faut faire. Avec le climat, c'est énormément plus difficile de motiver les gens pour s'investir. Comment vous voyez ce problème, Madame Mauch? Ich glaube, es ist eine Frage der Sichtbarkeit, der Dringlichkeit. Bei der Pandemie ist das jetzt sehr sichtbar. Wir sehen die Spitaleintritte, die Zahl der Neuinfektionen, der Todesfälle. Es ist sehr sichtbar und auch kausal klar verknüpfbar. Und das ist bei der Klimakrise viel schwieriger. Es gibt Wetterereignisse und dann, also ein heißer Sommer und dann sagt man, seht ihr, Klimakrise. Und dann kommt ein Schneewinter wie jetzt und heißt es, seht ihr, überhaupt nichts mit Klimakrise. Das heißt, es ist nicht sicht- und spürbar eindeutig. Und ich glaube, das ist es, was es so viel anspruchsvoller macht für uns, um wirklich handfeste Schritte zu machen in die richtige Richtung. Je passe la parole à M. Canaan. Vous venez d'une ville qui n'est pas vraiment connue pour sa mentalité économique, écologique, sûrement n'a pas été. Comment vous réagissez à ces nouveaux défis à Genève? Je crois que c'est en train de changer à Genève comme ailleurs parce que les gens commencent à faire le lien, heureusement, entre l'enjeu écologique et les dégâts immédiats pour la santé, pour la qualité de vie. Par exemple, le fait qu'il fait plus chaud en ville que dehors de la ville, c'est très concret. Que les personnes socialement défavorisées sont aussi défavorisées sur le plan du climat. Et donc, en tout cas, sur la ville de Genève, nous avons maintenant le même pourcentage de gens sans voiture qu'à Zurich ou ailleurs, en Suisse alémanique. Donc, la prise de conscience évolue très vite. Mais c'est vrai que ce lien dont parlait Corinne Mauch, on a encore un très grand travail à faire ensemble et surtout à montrer qu'on peut vivre, par exemple, sans tout le temps prendre la voiture, concrètement. Parce que sinon, les gens ont l'impression d'avoir que des restrictions et surtout les gens qui ont peu de revenus se disent en plus, on doit faire des restrictions et il faut allier urgence sociale et urgence climatique. Ça, c'est le très grand défi. Oui. Und jetzt eine Frage an Sie, neu gewählter Stadtpräsident von St. Gallen. Wir gratulieren. Einer der Alternativen, oder die man gegen das Klimaproblem weg kann, sind zum Beispiel Tempo 30 oder dort Fahrradspuren. Wie steht es dort mit der ökologischen Verkehrspolitik in St. Gallen? In St. Gallen haben wir in der letzten Zeit sehr viele große Schritte gemacht. Wir haben letztens einen Klimaartikel in der Gemeindeordnung verankern können. Das heißt, und wir haben noch ein Energiekonzept, gleichzeitig auch noch ein Mobilitätskonzept. Die grünen Fragen sind in der Stadt St. Gallen sehr präsent und man ist auch da wirklich dran mit verschiedenen Themen, wie man diese anpacken kann. Das Spezielle ist aber in St. Gallen, wir sind umzingelt von einer ganz anderen Umgebung und wir sind abhängig von den kantonalen Regeln. Die 30er-Zonen können wir in den Quartierstraßen erreichen, aber wenn es um die größeren Kantonalstraßen geht, da beginnt aber jetzt auch schon die Diskussion, in welche Richtung sollen wir hier gehen. Und der Kanton hat da ganz eine andere Mehrheit oder Mentalität als jetzt die Stadt selbst. Vielen Dank für Ihre Stellungnahme. Sie bereitet mir einen guten Übergang. On a un peu l'impression que les grands adversaires des rouges, ce sont les verts, et plus les bourgeois. Comment vous voyez ça, monsieur? Je pense qu'il ne faut pas raisonner en ces termes. Par contre, il faut effectivement, comme ça a été dit avant, faire absolument le lien entre les enjeux climatiques aujourd'hui et les enjeux sociaux. En 2008, au sortir de la crise, l'administration Obama avait dit, avec une belle formule, il ne faut jamais gâcher une crise. Et aujourd'hui, l'enjeu, c'est bien celui-ci aussi. Celle de 2008, les promesses d'engagement pour un autre monde du point de vue écologique qui était extrêmement fort avant la crise ont été complètement oubliées après la crise de 2008, où l'obsession a été de retrouver rapidement quelques points de croissance économique. Aujourd'hui, je crois qu'on a vraiment ce défi-là, de faire en sorte que
les enjeux sociaux qui sont maintenant présents occultent pas les enjeux climatiques à long terme, parce que la question est liée. Anne Hidalgo l'a bien expliqué, on l'a redit aussi ici, Samy en a aussi parlé. Donc il y a un lien qui est extrêmement fort. Nous, notre plan climat, on l'a symboliquement appelé zéro carbone 100% solidaire. Alors c'est évidemment une formule, mais il témoigne de cet engagement-là. On prévoit de renoncer aux véhicules thermiques et on prévoit aussi d'aller vers la gratuité des transports publics. On prévoit d'assainir massivement les bâtiments et on prévoit aussi des fonds d'assainissement de soutien public qui protègent les locataires contre les hausses de loyer. On doit absolument faire ce lien permanent aujourd'hui entre l'un et l'autre, parce que les questions sont effectivement liées et la cohésion sociale, si vous voulez, elle participe aussi d'une politique climatique plus responsable. Maintenant, ce qui est une ironie assez intéressante, et puis ça c'est nouveau une question à Madame Mauch, wenn man vergleicht die Soziologie der Städte, vor 30, 40 Jahren zogen die reichen Familien aus, sie gingen aufs Land, bauten schrecklich hässliche Häuser und die Armen, die Sozialdemokraten und die Ausländer blieben dort. Jetzt ist halt die Linke, das muss man sagen, die Qualität der Städte, die Lebensqualität dermaßen hoch verbessert mit langsamen Straßen, mit viel mehr Grünfläche, weniger Parkplätze, eine größere Integration, ein unglaubliches kulturelles Angebot und auch ein internationaler Fair, gute Studienordnung, dass jetzt die Reichen wieder zurückkommen und die Alten aus den Quartieren verdrängen. Und ich wohne jetzt in Wiedekon, das ist ein Quartier, das jetzt gentrifiziert wird, da kann man richtig sehen, wie eine Straße stillgelegt wird und dann die Stockwerke hoch und es kommen Marktläden und tolle Weizen und so. Frau Mauch, ist das nicht eine Art, ein bitterer, ein Pyrrhus-Sieg für Ihre Partei? Nein, ich glaube, das Ziel, das wir verfolgen, ist letztendlich die Durchmischung. Wir wollen weder nur die einen noch nur die anderen, sondern wir wollen die Durchmischung in unserer Stadt, sowohl im wirtschaftlichen Bereich wie auch mit der Bevölkerung. Also das heißt Generationen, eben soziale Gruppen und so weiter. Dann ist es richtig, diese Entwicklung, wie Sie sie beschreiben, die findet tatsächlich statt. Es gibt einen Druck auf die Stadt. Das ist aber, man darf auch nicht vergessen, warum das stattfindet. Und es ist letztlich, was dahinter steht, ist positiv, nämlich das Wachstum soll in den bereits bebauten Gebieten stattfinden. Wir wollen nicht weiter immer noch mehr Grünflächen und Grünräume und Landschaften mit Urban Sprawl zu betonieren. Und darum sind wir auch bereit, in Zürich diese Entwicklung nach innen, nennen wir das, voranzutreiben. Das heißt aber, wenn der Druck so groß ist, dass eben die Gefahr eines solchen Verdrängungsprozesses besteht, ist es erstens sehr wichtig, zu wissen, was passiert, also das zu verfolgen. Wir haben in Zürich, das ist etwas sehr Neues, ein sogenanntes sozialräumliches Monitoring eingerichtet. Das heißt, wir können verschiedene Daten übereinander legen, Einkommen der Bevölkerung, Größe der Wohnungen und so weiter und auch bauliche Verdichtung in der Zukunft. Das wissen wir ja von der Zonenplanung her. Das heißt, wir können identifizieren, wo die Gefahr am größten ist, dass mit dieser baulichen Erneuerung, die nötig ist in der Stadt, dass mit dieser baulichen Erneuerung eben diese besonders verletzliche Bevölkerungsgruppen getroffen werden. Es ist, wir stellen fest, dieser Druck auf weniger Bevölkerungsgruppen mit weniger Ressourcen findet statt, vor allem in Quartieren, wo es viele günstige Wohnungen hat, wo es auch viele kleine Wohnungen hat und das ist das Glück, wo es viele Genossenschaften hat, also Altstätten, Schwammendingen und weiter. Ich muss Sie leider, und das ist ganz wichtig. Ja, das ist ganz wichtig. Ich muss leider von Ihnen weggehen. Guten Tag, Herr Bürgermeister. Ich kann hier bleiben, Entschuldigung. Ich weiß nicht, wie gut Sie unsere bis jetzt Debatte mitgehört haben, aber etwas, was mich total interessant und wo mich Ihre Frage aus Wien sehr interessiert, dass es eine Gentrifizierung der guten Quartiere gibt und dass da alle Reichen, die vorher weggezogen sind aus der Stadt, kommen jetzt wieder zurück und verdrängen die Armen und Alten. Kennen Sie das Problem auch bei Ihnen? Ja, zuerst einmal einen schönen Nachmittag und bin Herr Bosum aus Wien. Ich freue mich sehr, dass ich eingeladen sein darf. Können Sie mich gut verstehen? Sehr gut, ja. Besser denn je.
Ja, Wien ist eine Stadt, die sehr, sehr stolz darauf ist, seit über 10 Jahren an der Spitze der Lebensqualität zu stehen, gemeinsam mit vielen Schweizer Städten, mit Zürich, mit Genf und anderen. Und diesen Städten ist eine Tatsache gemein: der sozialdemokratische Politikzugang, dafür zu sorgen, dass alle Menschen in der Stadt ein gutes Leben führen. Nicht nur die in bestimmten Quartieren, nicht nur die im Stadtzentrum oder die in der Villengegend. Und dieses gute Leben für alle, das ist die Grund- und die Richtschnur unserer Politik. Die Tatsache, dass Wien so stark in den sozialen Wohnbau investiert, aber eben auch die Tatsache, dass wir jetzt den Klimaschutz an die Stelle Nummer 1 stellen. Weil das gute Leben für alle heute soll auch das gute Leben für alle in 20 Jahren sein in unseren Städten. Das heißt, wir müssen als Stadt so organisiert sein, unseren Wohnbau, unsere Wirtschaft, unseren Arbeitsmarkt zu organisieren, dass das gute Leben nicht auf Kosten der Kinder geht. Und wir haben gerade in Wien eine neue Koalitionsregierung gestartet, nach einem starken Wahlsieg der Sozialdemokratie, eine sozialliberale Regierung. Und diese Regierung stellt den Klimaschutz an die Stelle Nummer 1. Im Wesentlichen kann man sagen, unser ganzes Regierungsprogramm ist ein Klimaschutzprogramm mit sehr, sehr zentralen Zielen. Klimaneutralität bis 2040, raus aus dem Gas, im Wohnbau, neben der Wärmewende der Schritte zur Kreislaufwirtschaft, Zero Waste und so weiter. Das sind jetzt alles sehr große Drehschrauben. Und ich bin schon fertig. Der Punkt ist, eine Sache ist diesen Drehschrauben gemein. Wir bemühen uns, einen Prozess zu starten, wo wir uns selber ernst nehmen, wo wir durch große Richtschnuren wie ein Klimagesetz, ein Klimabudget dafür sorgen, dass wir auch wirklich unsere Ziele umsetzen. Aber dass eine Sache im Mittelpunkt steht: Klimaschutz ist eine soziale Frage. Und das heißt, Gentrifizierung ist genauso ein Problem oder ein Thema, das wir angehen wollen, wenn wir unser Klimaschutzprogramm umgehen, wie alle anderen Fragen. Es steht immer der Mensch im Mittelpunkt. Das macht uns als Sozialdemokraten aus. Sie haben eine große Erfahrung damit, nicht unterbrochen zu werden. Jetzt muss ich es trotzdem machen. Und zwar mit einer anderen Frage, die Madame Lamer aus Paris heute gesagt hat. Das ist nämlich das System 15 anstrebt. Und das ist auch Teil ihres Wahlkampfes. Sie möchte, dass jeder Pariser Bürger innerhalb von 15 Minuten an seinem Arbeitsort ist. Mit einer Kombination von Bus, Metro, Velo und so weiter. Halten Sie so etwas überhaupt für möglich oder ist das eine reine Propaganda? Ganz sicher halte ich das für möglich. Die Stadtpräsidentin Hidalgo hat da eine ganz zentrale Aussage getätigt. Unsere Städte müssen gute Orte zum Leben für alle sein. Das heißt, in 15 Minuten in der Wiese, in Parks, im Wald zu sein, das ist eine Grundlage dafür, ein gutes Leben führen zu können. Wir haben auch das gleiche Thema in Wien. Wien ist jetzt als Stadt sehr dynamisch wachsend. Und trotzdem sind wir stolz darauf, dass die Hälfte unserer Stadt also von Grünraum bedeckt ist. Und wir werden weiter wachsen. Und unser Ziel ist aber, dass das nicht auf Kosten des Grünraums geht, sondern dass mehr Parks entstehen und mehr Wälder. Allein in den nächsten 5 Jahren sollen 400.000 Quadratmeter neue Parkflächen entstehen in Wien. Also das ist Thema Nummer 1 und das Ziel ist, in 15 Minuten im Grünraum zu sein. Ein Thema dafür ist natürlich auch der Ausbau des öffentlichen Verkehrs. Das kostet viel Geld, aber es ist gut investiertes Geld. Frage noch, die betrifft unser meist aktuelles Thema, nämlich der Coronavirus. Wir haben auch gehört von der Pariser Bürgermeisterin, dass es und auch vom Lausanner Syndic, dass es so eine Art Zusammenhang gibt zwischen Armut und Steigerung der Ansteckungsfälle. Und das war bei AIDS schon genau gleich. Das scheint mir ein großes städtliches Problem sein, das vor allem die Linke auch interessieren müsste. Was sagen Sie dazu? Ja, es ist ein Beweis dafür, dass Krisen, und da ist die Pandemie eine gewisse Parallelität zur Klimakrise, immer sozial Schwächere stärker treffen. Und daher muss uns als Sozialdemokratinnen und Sozialdemokraten vereinen, alles auch bei der Krisenbekämpfung zu tun, dass dem nicht so ist. Und wir bemühen uns da wirklich sehr durch die niederschwellige Zugänglichkeit von Testungen, durch die Zugänglichkeit von öffentlichen Grünräumen zum Beispiel, weil man leidet ja auch viel mehr unter der Lockdowns etc., wenn man in einer kleinen Wohnung lebt. Ganz besonders, wenn man eine Familie hat und die Kinder nicht in die Schule gehen können. Das sind jetzt nur, also man könnte jetzt sehr viel weiter darüber reden. Was aus meiner Sicht sehr zentral ist, ist, dass wir
wissen müssen, auch während der Corona-Krise schläft die Klimakrise nicht. Und deswegen müssen wir Recovery-Maßnahmen jetzt immer auch so setzen, dass nicht nachher die Welt wieder so ist wie vorher, sondern dass wir sowohl was tun, um unsere Wirtschaftsmaßnahmen so zu setzen, dass grüne Jobs entstehen, beziehungsweise unsere Politik dafür einzusetzen, dass unsere Gesellschaften sozial gerechter werden. Vielen Dank für das Statement. Ich werde jetzt die Runde fragen, ob jemand darauf reagieren möchte. Quelqu'un voudrait réagir à ce qu'a dit votre collègue? Monsieur Caron? Oui, alors, je remercie beaucoup notre collègue et camarade de Vienne. Cela montre ce que Madame Hidalgo a aussi dit, c'est que quelle que soit la taille de la ville ou son emplacement dans un pays, comme l'a dit Grégoire Junot aussi, on a des enjeux quand même très communs. Et on a intérêt à échanger nos idées, parce que les enjeux dont on a déjà parlé, par exemple de concilier l'urgence climatique et l'urgence sociale, les recettes de base sont les mêmes. Après, on doit les adapter aux lois nationales. On a les mêmes problèmes avec les gouvernements nationaux, d'ailleurs, un manque d'écoute et de prise en considération, d'où la richesse des échanges intervilles qui sont vraiment très utiles et très concrets pour qu'on ait chacun et chacune des bonnes idées pour chez nous. Non, moi je voulais peut-être insister sur un point qui me paraît essentiel. En Suisse, on a eu une chance, qui est d'ailleurs aussi le résultat de politiques publiques de longue date, mais d'avoir des villes qui ne sont pas des villes qui ont rejeté les populations pauvres en dehors des villes. On a des phénomènes de gentrification dans les villes, mais c'est des phénomènes par quartier. À l'échelle de la ville, c'est beaucoup moins vrai. Une ville comme Lausanne, par exemple, a une richesse qui est exactement dans la moyenne de celle de l'ensemble des communes du canton. On est donc vraiment au milieu. Et aujourd'hui, quand une personne cherche un logement social, c'est plus facile d'en trouver un à Lausanne que d'en trouver un dans la région lausannoise. Et c'est aussi vrai à Genève, c'est aussi vrai à Zurich, c'est sans doute vrai aussi à Saint-Gall, c'est vrai à Berne, à Bâle. Les villes ont gardé des politiques sociales fortes et je pense que c'est fondamental qu'on préserve ça. Je pense que le gros enjeu qui attend les villes pour les années qui viennent, c'est finalement d'être des villes attractives, d'être des villes qui se développent et en même temps d'être des villes qui restent hospitalières pour leurs propres habitants. C'est ça l'enjeu auquel on est confronté. On a une pression immobilière extrêmement importante dans les pays riches, sur les zones urbaines, et on doit garder des villes qui sont mixtes. Ça veut dire quoi, ça, et je conclue là-dessus, ça veut dire que l'enjeu principal aujourd'hui, l'enjeu qui va presque tout déterminer dans nos villes, c'est la politique du sol, c'est la politique foncière, notre politique d'urbanisme, d'achat de terrain, de contrôle du logement. Okay. C'est ça qui est déterminant pour garder des politiques de mixité, et ça l'est d'ailleurs aussi pour les enjeux environnementaux et écologiques, parce que le bâtiment, le chauffage, etc. est le plus gros émetteur d'émissions de gaz à effet de serre. Frau Mauch, ich habe Sie mehrmals nicken gesehen, sowohl bei Ihrem Kollegen aus Österreich und wie auch jetzt, Herr Junot. Womit sind Sie am meisten einverstanden in diesen Voten? Ja, also ich glaube auch, die Städte sind besonders prädestiniert, im Zusammenhang mit der Klimathematik wirklich neue Wege aufzuzeigen, aber auch im Zusammenhang mit eben die sozialen Aspekte dabei berücksichtigen. Und wie der Herr Stadtrat von Wien zugeschaltet wurde, waren wir gerade beim gemeinnützigen Wohnungsbau. Und ich glaube, das ist auch das, was du ansprichst. Das ist etwas enorm Wichtiges. Und das müssen wir auch machen, weil wenn der städtische Boden unter Druck ist auf dem freien Markt, und das ist er enorm, weil es attraktiv ist, dann müssen wir Gegenmaßnahmen, Gegensteuer geben. Und das können wir eigentlich, also wenn du von Bodenpolitik sprichst, dann haben wir einfach den Kompetenzrahmen, den wir in einer Stadt haben, und der ist ziemlich begrenzt. Die große Unterstützung kriegen wir da weder vom Kanton noch vom Bund. Das heißt, wir können über eine Landkaufpolitik, über eine Bodenkaufpolitik können wir intervenieren. Und interessanterweise, wenn wir jetzt über das Wohnen sprechen, es betrifft nicht nur das Wohnen, auch die Wirtschaft. Also wir haben in Zürich die Bahnhofstraße, da höre ich auch sowohl aus der Bevölkerung wie auch von Unternehmensführerinnen, dass diese Situation, wo die Bahnhofstraße nachts und abends nachts dann einfach tot ist, dass das als unattraktiv wahrgenommen wird und dass beispielsweise das Niederdorf sehr viel attraktiver ist. Der Hintergrund ist aber auch, dass die Stadt Zürich 1/4 der Liegenschaften im Niederdorf selbst besitzt. Die hat es einmal gekauft, weil man das Niederdorf eigentlich abreißen wollte und Straßen bauen wollte. Ja, Zum Glück ist dann das Geld ausgegangen. Jetzt haben wir aber diese Liegenschaften und wir können
dafür sorgen, dass ein Mietpreis definiert wird, wo eben auch mal ein Schreiner oder eine Bäckerin noch einen Platz findet, und das macht dann sehr viel aus für die Attraktivität. Vielen Dank. Möchte sich auf St. Gallen zum Problem lösen? Ja, mir fiel auf, dass einfach die Städte die ähnlichen Probleme haben und zum Glück die SP in verschiedenen Bereichen guten Lösungen bietet für die verschiedenen Probleme, sei es im Klima, sei es in der Wohnbaupolitik und in der Solidarität in der Stadt, weil wir in den Städten mehr Menschenmengen haben, die sich sehr nahe kommen, und wir müssen gemeinsam Lösungen finden. Und wir haben die genau gleichen Themen. Ich habe mich auch schon gefragt, wie hat es Zürich gemacht mit Niederdörfern, dass sie dort all die Liegenschaften bauen konnten. Wir haben die Bürgerlichen, die sagen, die Stadt darf gar nichts gehören. Und wir sind der Meinung, die Stadt muss mehr Boden haben, damit sie die Themen, die alle betreffen, mehr beeinflussen kann und die Entwicklung besser beeinflussen kann. Aber es heißt immer in Solidarität mit allen gemeinsam. Und das ist das Zum Schluss möchte ich von einem städtischen urbanen Problem zu einem ländlichen oder landesweiten Problem kommen, nämlich Corona und Föderalismus. Also Frau Hidalgo hat gesagt, das fand ich noch interessant, dass in Paris ist das ein Albtraum, weil alles so zentralisiert ist, dass die Regionen gar nicht gut handeln können. Bei uns scheint der Gegenteil der Fall zu sein. Jeder Kanton handelt für sich, und das bei einem Virus, das ja nicht irgendwo Halt macht vor einer Wattländer-Schule. Wie sehen Sie dieses Spannungsfeld? Ich sehe in diesem Spannungsfeld im Gegenteil einen Vorteil. Jetzt hier in der Schweiz müssten wir einfach, in dieser Krise haben wir die Möglichkeit gehabt, dass der Bund im ersten Moment das Notrecht genommen hat und gesagt hat, wir müssen jetzt gemeinsam etwas bestimmen. Aber die Kantone und die Gemeinden können immer wieder sagen, Achtung, wir sind da immer noch da, wir können noch kontrollieren, wir sehen direkt, was bei uns läuft. Zum Beispiel die Städte sehen, was es effektiv heißt für die Gastrobetriebe zum Beispiel. Und wir sind wie die Kontrollstelle und sagen, Achtung, das muss man noch beachten und das muss man beachten. Und der Bund muss da immer wieder schauen, gut, was sagen die Kantone, was sagen die Städte. Aber vielleicht war das zu schnell, dass man die Kantone wieder die Möglichkeit gegeben, weil das ist wirklich ein gemeinsames Problem. Wir können das nicht so mit dem Föderalismus lösen. Vielen Dank. Ich muss ein bisschen auf die Zeit schauen, aber wir haben noch so 4-5 Minuten. Monsieur Canon, vous vivez assez loin de Berne, assez loin de Zurich. Puis Genève a été très touchée par le virus. Et comment vous sentez l'influence du centre de Berne? Alors, globalement, je préfère notre système fédéraliste à un système centralisé aussi pour que les mesures soient mieux acceptées. Alors, c'est clair qu'il y a eu des grandes tensions, on aurait dû faire plus vite à certaines occasions, on aurait dû réagir plus rapidement. En revanche, je dois dire, alors, Maria Papa a raison, mais sur un point, je suis quand même critique. Les cantons sont consultés, mais les villes pas officiellement. Et c'est vrai que lors de la loi Covid, il y a eu une motion, un amendement au Conseil national pour introduire les villes dans la consultation obligatoire lors des changements, des ordonnances. Et malheureusement, ça a été supprimé par le Conseil des États, évidemment. Et ça, c'est totalement regrettable parce que les villes sentent la réalité de tous les jours, y compris l'acceptation des mesures. Et les villes jouent un rôle clé, comme toujours, parce qu'elles sentent vraiment la réalité. D'accord. Meine letzte Frage geht an das Exekutivmitglied aus Wien. Vielen Dank für Ihre Geduld. Gibt es etwas aus unserer Diskussion, das Sie aufgreifen möchten? Sonst würde ich Sie fragen, wie denn in Ihrer Stadt der Einfluss der Länder ist auf die Corona-Krise. Nun, das möchte ich gerne aufgreifen. Ich bin der festen Überzeugung, dass bei der Lösung der Probleme unserer Zeit Städte eine wirklich zentrale Rolle spielen. Städte können das. Und ich glaube, alle Städte, die heute vertreten sind, stehen dafür. Und ich glaube, daher ist es so zentral, jetzt unabhängig von der Verfasstheit des Föderalismus, dass wir in unseren Staaten dazu übergehen, dass auf die Expertise der Städte gehört wird, dass die Städte eingebaut und eingebunden werden. Wien hat den Vorteil, dass wir Stadt und Bundesland sind. Wir sind auch zum Beispiel für unsere Spitäler selbst verantwortlich. All das hat dazu geführt, dass auch in den Corona-Maßnahmen sehr, sehr erfolgreich gearbeitet worden ist. Wir sind auch von den Zahlen her über weite Strecken das Bundesland. Wien ist eben, wie gesagt, Stadt und Bundesland mit den besten Zahlen. Aber gut, das ist ja alles kein Wettrennen. Der springende Punkt ist, es muss gelingen, dass Städte hier gehört werden und eingebunden werden, weil sie auch eine zentrale Rolle spielen im Zugang zur Bevölkerung. Und wir sind gerade in einer sehr, sehr sensiblen Phase, wo die Bevölkerung, glaube ich, auch einfach nicht mehr kann.
Und in Österreich haben wir erlebt, dass gerade im Wiener Wahlkampf die Bundesregierung, es ist ja eine von rechts gesteuerte Regierung, einfach um Punkte machen auf Kosten von Wien, auf Kosten unseres sozialdemokratischen Bürgermeisters, die Stadt Wien außen vor gelassen hat. Und das hat irrsinnig viel Schaden angerichtet. Also das ist vielleicht die Verbindung zu den Aussagen vorher. Ich glaube, man ist gut beraten, wenn man Städte arbeiten lässt und wenn man auf die Expertise der Städte zählen kann. Dieses Schlusswort sehr Freude finden wir an dieser Runde. Vielen Dank für Ihr Engagement und Ihre Präsenz. Vielleicht noch zu einer kleinen Schlussrunde. Es steht ja, der Anlass ist ja unter dem Wort der Krise zusammengefasst. Wo sehen Sie die größten Probleme in Ihren Städten, Monsieur Canard? Bon, les problèmes générés par ces crises sont évidemment nombreux, puisque la crise, comme l'a dit Mme Hidalgo, amplifie ou révèle des problèmes existants. Moi, j'aimerais penser à la précarisation du marché du travail. Donc, les gens qui avaient un emploi précaire, je pense évidemment aux artistes, puisque je suis en charge de la culture, mais on passe à tous les gens, ceux qui ont fait la queue devant la piscine des Vernets, la patinoire des Vernets, pour obtenir un sac de nourriture d'une valeur de 25 francs, attendre 4 heures. Et en fait, c'est ce que j'appelle l'ubérisation du marché du travail. Les livraisons à la maison, tout le monde les utilise parce que les restaurants sont fermés. Bon, c'est bien. Mais l'expansion du monde digital a aussi des effets pervers parce que ces gens sont mal payés, ne sont pas assurés. Et on vient de voir qu'en plus, l'hygiène de ces livraisons n'est pas garantie. Donc, on a une accélération des inégalités sociales et professionnelles. J'aimerais juste citer une réussite socialiste. Alors, à Genève, avant la crise, c'est historique. Le canton de Genève a introduit, sur proposition du PS, une loi qui crée des bourses d'études de reconversion professionnelle pour les plus de 35 ans. 40 000 francs par an de bourse, c'est sérieux, pour les gens qui doivent ou qui veulent changer de métier, parce que, par exemple, le métier de la banque est terminé et ce genre de choses. Mais on a un énorme défi sur l'emploi, et notamment pour les jeunes qui sont très inquiets. Merci beaucoup. Ich bin der Meinung, dass die größte Krise, also das größte Element in dieser Krise bei uns sein wird, wer bezahlt diese Krise. Und wir sind bewusst, dass die Städte noch massiver betroffen sind von dem, und wie ist die Solidarität im ganzen Kanton oder in der ganzen Nation bezüglich denen, die mehr betroffen sind. Und es sind vor allem die Städte und vor allem wieder, warum? Weil in der Städte die Sozialhilfeempfänger zum Beispiel oder die Gastrobetriebe und so, das sind mehr kleinere oder so, die sind mehr betroffen, weil hier die Anonymität größer ist als jetzt in den Gemeinden. Und da wird die große Krise sein, erreichen wir, dass wirklich eine gute Solidarität im Ganzen möglich ist, ja, bei der Verteilung. Madame Mauch, Frau Mauch. Also ich glaube, also was ich etwas enorm Frappantes finde, ist, was jetzt schon mehrfach angesprochen wurde, dass wir wirklich gesehen haben, wie in der Krise sich die Ungleichheiten verschärfen. Also das ist wirklich frappant und das müssen wir unbedingt als Lehre aus dieser Krise mitnehmen. Ich glaube, es ist aber auch wichtig, das Positive zu sehen, was diese Krise hat. Also die Krise wird sicher mittelfristig strukturelle Veränderungen mit sich bringen, sagen wir im Bereich Tourismus. Also in Zürich ist das extrem spürbar, weil wir vor allem Geschäftstourismus eigentlich haben. Jetzt werden Hotels umgewandelt in Wohnungen. Also da passiert sehr viel. Oder auch mit dem ganzen Homeoffice, das kann man mitnehmen. Beispielsweise, wir haben über Verkehr besprochen, als Beitrag auch für die Vereinbarkeit von Beruf und Familie, zum Brechen der Verkehrsspitzen, dass wir auch diese Erfahrungen, die wir gemacht haben, die wir brauchen können, um genau diesen Herausforderungen in Zukunft zu begegnen, dass wir die auch mitnehmen. Vielen Dank. Vous avez la dernière parole. Bon, c'est sûr que la crise offre aussi quelques opportunités. Cela dit, moi je pense que ce qui va être le plus difficile, c'est les inégalités qu'elle crée, parce qu'on voit quand même aujourd'hui que, évidemment, on l'a subi tous dans nos privations de liberté, etc., sur le plan personnel, sur le plan de nos relations avec les autres, mais sur le plan économique, il y a quand même une bonne partie des gens qui n'ont aucune conséquence économique de cette crise, la fonction publique, toute une série d'autres acteurs qui gardent leur emploi, leur activité, dont même les affaires parfois sont florissantes durant la crise, et puis celles et ceux qui ont tout perdu ou qui sont en phase de tout perdre, qui vont avoir des dégâts énormes sur leur activité professionnelle. Et je pense que les enjeux d'emploi, d'insertion, ça va être les gros enjeux auxquels on va être confronté, parce qu'on va au-devant effectivement de difficultés importantes. On a tous des villes dans lesquelles on a une proportion d'étrangères et étrangers importante. C'est aussi la caractéristique des villes suisses.
avec un modèle d'intégration qui marche bien. Hein. Souvent, on vante le modèle d'intégration suisse comme un modèle très réussi. Mais ce modèle, il ne faut jamais l'oublier, il repose sur le fait que l'essentiel des gens aujourd'hui en Suisse, ils ont une solution de formation et ils ont un emploi. Et dès le moment où cet équilibre économique-là, il est fragilisé, évidemment que ça aura aussi des conséquences en termes d'intégration. Donc notre gros souci aujourd'hui, on est sur des mesures de relance, des mesures de soutien les villes, on va devoir continuer, mais on va devoir passer aussi en lien avec les cantons à des mesures d'insertion professionnelle, de soutien à l'emploi, à l'activité, très importantes dans les années qui viennent. Merci beaucoup, je suis juste à terme, je suis assez fier. On fait une petite pause, puis il y aura le changement du personnel. Merci beaucoup pour votre intérêt. Voilà, c'est déjà la fin de cette première table ronde. On l'a vu, passablement de défis pour les villes en Suisse, mais aussi d'énormes possibilités pour y répondre. Tout premièrement, j'aimerais remercier monsieur de l'exécutif de la ville de Bienne, Jürgen Czernohorski, qui a accepté de consacrer un peu de son temps cet après-midi pour nous, et on apprécie énormément que ce camarade se soit joint à nous. Dans un deuxième temps, j'aimerais remercier tous les syndics qui ont fait le déplacement. On pense en particulier aux syndics suisses-allemands qui sont venus de loin, de Saint-Gall, de Zurich, et on les remercie encore une fois chaleureusement d'avoir participé à cette table ronde. Sans transition, et avant de vous présenter l'interview de notre coprésident Cédric Vermouth, on va faire un petit voyage à l'international. On a eu la chance cette semaine d'interviewer le maire de la ville de Séville, Juan Espadas. Séville, c'est la 4e plus grande ville d'Espagne, mais c'est aussi la première ville d'Espagne dirigée par des socialistes. Et on a envie d'avoir aussi ces perspectives sur la crise sanitaire, économique et sociale dans laquelle nous vivons en ce moment, et aussi ces manières et ces perspectives pour s'en sortir. On lance tout de suite la vidéo et puis on revient ici à Lausanne. Bonjour, monsieur le maire, merci de nous accorder cet entretien. C'est vraiment un plaisir d'avoir aussi des participations internationales aujourd'hui. Vous êtes maire de Séville, qui est la plus grande ville d'Andalousie. Merci encore de prendre ce temps pour nous aujourd'hui. Alors voilà, je crois qu'on va commencer directement dans le vif du sujet. Séville a mis en consultation récemment un nouveau plan directeur pour la mobilité, pour les transports. Ça nous intéresse de savoir quelles sont un peu les grandes lignes de ce plan et puis quelles sont aussi les difficultés que vous anticipez. Ces questions de mobilité, ça polarise, ça crée parfois des conflits. Comment est-ce que vous évitez ce problème-là à Séville? Bueno, efectivamente, la movilidad es sin duda un tema enormemente relevante para el gobierno de una ciudad, y una ciudad como Sevilla, que además tiene una escala metropolitana, y es un tema que además afecta no solo a la economía de todo el entorno, a los flujos, en este caso, que diariamente sostienen económicamente un territorio, sino también a la vida cotidiana de los ciudadanos, ¿no? A muchas decisiones que bueno, pues tomamos en familia sobre el desplazamiento al centro de trabajo, al centro educativo o digamos, diariamente en nuestro entorno más inmediato, ¿no? Por tanto, es una cuestión vital para la gestión de una ciudad y sin duda tiene un nivel de polémica y de utilización para la confrontación política que a veces complica mucho las decisiones, ¿no? Hace falta tener un nivel de estabilidad o de apoyo político para toma de decisiones que signifiquen transformaciones relevantes, ¿no? en las ciudades en relación con la movilidad. La cuestión es que ahora ya no es solo una cuestión de opción por parte de un gobierno, y en este caso los gobiernos socialistas siempre hemos tenido, digamos, en los avances en relación con la sostenibilidad en nuestras ciudades, un eje estratégico de nuestro proyecto político. Ya no es solo una cuestión de una opción ideológica como la nuestra o en este caso, el intento de mejorar el entorno urbano, la calidad de vida de los ciudadanos. Además, ahora es una absoluta necesidad en términos de salud pública. Los entornos urbanos y más los entornos de ciudades metropolitanas también son entornos en donde la contaminación del aire, la calidad del aire se resiente enormemente.
y sobre todo son entornos en donde las emisiones de gases de efecto invernadero que produce el transporte, evidentemente hay que reducirlas. Son uno de los 3 elementos clave de objetivos de reducción en materia de cambio climático. Por tanto, la primera cuestión es que tenemos que hacer un esfuerzo de comunicación para que los ciudadanos comprendan que estas cosas y estas decisiones son absolutamente imprescindibles. Tienen que estar en la agenda política de cualquier partido que gobierne, más allá incluso de la convicción en tomar estas medidas. También son medidas necesarias en términos, digamos, de decisión pública, ¿no? En ese sentido, por ejemplo, en Sevilla hemos llevado a cabo durante, bueno, pues más de 3 años un proceso, en primer lugar, un trabajo de campo para actualizar todos los datos respecto a los flujos, digamos, de movilidad en la ciudad e incorporar también los cambios de comportamiento ciudadano respecto a nuevos modos de transporte no motorizados, es decir, la apuesta de la ciudad de Sevilla por la bicicleta, por ejemplo, en torno a 2010, 2011, fue radical. Nosotros pasamos de no tener prácticamente ordenada la ciudad para promocionar la bicicleta a convertirnos en una de las grandes ciudades europeas que apoya la bici, ¿no? Con 200 kilómetros de carril bici por toda la ciudad, que permiten efectivamente que sea un sistema de transporte alternativo al vehículo privado. En ese sentido, lo primero que hicimos fue actualizar efectivamente los sistemas de información para saber también qué necesidades de transporte y qué demandas había. Y ahí comprendimos, en primer lugar, que los flujos de movilidad no solo son de la ciudad, sino que son del entorno metropolitano. Prácticamente más de la mitad de la movilidad de la ciudad de Sevilla, como ocurre en otras ciudades o capitales europeas, viene del entorno metropolitano, y eso dificulta la toma de decisión respecto a infraestructuras de transporte público potentes que necesariamente tienen que conectarse con otros municipios y, por tanto, con otros centros de decisión. Y ahí viene la primera cuestión, ¿no? Es evidente que para transformar la movilidad tenemos que hacer una apuesta muy fuerte por el transporte público, para dar alternativas, en este caso, a los ciudadanos a los que les pedimos que utilicen menos el vehículo privado, que en este caso no accedan a determinadas zonas de la ciudad con vehículo privado. A esos les tenemos que dar una solución fuerte en transporte público, si no, obviamente no va a ser un éxito las medidas. Y por eso ahí claramente la financiación del transporte urbano es fundamental. Nosotros, ciudades como Sevilla, avanzamos en torno a 2010 con una línea de metro metropolitana, avanzamos respecto a toda la, digamos, renovación de la flota de autobuses urbanos hacia autobuses menos contaminantes, pero sin duda seguimos teniendo un déficit importante de infraestructura de transporte público para hacer una transformación más potente, la que ahora mismo se necesita, ¿no?, para la ciudad de 2021 a 2030, y en eso ahora mismo es en donde tenemos una oportunidad de financiación importante de transporte público ligado a la movilidad eléctrica que queremos aprovechar con los fondos de recuperación económica de esta crisis de la pandemia, ¿no? Ese es el momento crucial. Necesitamos algunas líneas de metro más, necesitamos metro en superficie o tranvía, en este caso como en otras ciudades europeas, compatibilizar el metro subterráneo con metro en superficie, eso requiere de una financiación fuerte, y igualmente adaptar la ciudad a los nuevos sistemas de transporte no motorizados. Me refiero a patinetes, me refiero a bicis eléctricas, que claramente necesitan también un espacio ordenado en la ciudad, ¿no? En ese sentido, junto con la red de cercanías, esa transformación tiene, lógicamente, a veces incomprensión por parte de los ciudadanos, sobre todo en la restricción al tráfico en algunas zonas, el centro, por ejemplo, de Sevilla. En 2010 ya se intentó por el gobierno municipal una restricción de tráfico en el centro, pero luego la derecha, cuando gobernó a partir de 2011, bloqueó esa decisión de restricción del tráfico y volvimos a empezar de nuevo cuando recuperamos los socialistas en 2015 este tema. Por eso, ahora, para justificar
que volvemos a una restricción y reordenación de tráfico en el centro, necesitamos más transporte público que justifique que no es necesario el vehículo privado para acceder a determinadas zonas, ¿no? Pero mientras tanto hay un nivel generalmente de conflicto, digamos, utilizado de forma partidista o política por la derecha, siempre es así, por ejemplo, también con las peatonalizaciones de algunos espacios y la restricción del tráfico. Merci beaucoup. Ça me donne une bonne occasion de transition vers le sujet suivant. Vous êtes le président de la délégation du Comité des régions de l'Union européenne qui devra s'assurer que la voix et l'intérêt des villes sont entendus dans la définition des mesures du Green Deal européen, du plan de relance européen. Et ma question, c'est peut-être que peuvent faire les villes pour le climat? Vous avez déjà en partie répondu. Et puis une question pour nous, peut-être Suisses, qui est intéressante. Est-ce que ces très grands plans européens vous apportent vraiment concrètement quelque chose? Bueno, efectivamente, creo que estamos en un momento de la historia de la Unión Europea en el que ya no solo basta con haber liderado, como hemos hecho estos años atrás, desde los Estados miembros de la Unión, los objetivos en materia climática a nivel mundial. Hemos sido en las diferentes conferencias de las partes de cambio climático, cada año la Unión Europea ha sido la vanguardia claramente de las políticas de lucha contra el cambio climático, sobre todo intentando asumir objetivos más ambiciosos de reducción, fundamentalmente de mitigación de las emisiones de gases de efecto invernadero. Y en estos momentos creo que tenemos la responsabilidad de la ejecución más ágil, en este caso, y más rápida de la consecución de esos objetivos. Por tanto, el momento político ahora ya no solo es el de la negociación de acuerdos en materia climática entre los estados, como fue el gran momento, por ejemplo, de París, en donde se alcanzó los objetivos más ambiciosos a nivel de estados, sino yo creo que el momento ahora es un momento diferente en el que el objetivo de reducción que hemos fijado para 2030 como, digamos, escenario intermedio al gran objetivo de 2050 o de neutralidad climática, ya solo depende de los mecanismos de aplicación y de ejecución práctica de políticas y de proyectos que realmente produzcan esas reducciones de emisiones y además proyectos que permitan la adaptación a un escenario climático adverso como el que prevé. Por tanto, en ese papel, en esta coyuntura histórica, creo que alcanza todo su valor el papel de las ciudades, el papel de los municipios en las políticas climáticas. Y esto, en este momento, se une a bueno, pues la dificultad que hay en algunos estados para articular y coordinar mejor la financiación de las acciones en materia climática desde el territorio. Es decir, cada estado tiene estrategias nacionales de cambio climático que responden a los objetivos europeos, tiene leyes en materia climática, pero en función de la realidad de cada estado nos encontramos con que el papel de las ciudades, de los municipios, es un papel secundario a la hora de tomar decisiones y también de alguna forma no suficientemente importante a la hora de ejecutar proyectos. Y así vamos a ir muy lentos. Es decir, así vemos cómo las decisiones que se toman no producen modificaciones sustanciales, por ejemplo, en elementos como la vivienda, para conseguir una mayor reducción, una mayor, digamos, eficiencia energética en el parque de vivienda. Hace falta una acción coordinada con mucha potencia de financiación pública y privada que debe coordinarse desde el Estado, desde las regiones, pero debe aplicarse en las ciudades. Sin las ciudades no se pueden ejecutar ese tipo de acciones a gran escala para invertir en la rehabilitación del parque de viviendas, y ahí estamos ante una fuente de emisión muy potente a la que estamos actuando exclusivamente en la nueva edificación y en algunas digamos, zonas, y hay que actuar a gran escala en las ciudades. Y en segundo lugar, por ejemplo, con el tema de la movilidad y el transporte. Es decir, necesitamos reequilibrar
el territorio y hay claramente ciudades que no tienen capacidad de financiación propia para poder transformar su modelo de transporte, su modelo de movilidad hacia la movilidad eléctrica, porque carecen de recursos suficientes para hacerlo de manera autónoma. Necesitan financiación y apoyo regional y estatal y ahora financiación europea también para esto. Por tanto, yo creo que la clave del éxito político ahora mismo es, de alguna forma, que los estados entiendan que cada uno tiene que hacer un ejercicio interno en su estado para mejorar la coordinación y elevar, en este caso, el peso político de las ciudades en la toma de decisiones y en la ejecución de los proyectos. Y por eso tenemos una oportunidad ahora desde el Comité de Regiones, desde la Comisión ENVE y el grupo de trabajo de Green Deal que estamos coordinando y que presido, en este caso, en el Comité de Regiones, estamos intentando hacer ver a la Comisión Europea la importancia de alcanzar un acuerdo político en el Consejo, entre los Estados miembros, para que se asuma no solo los objetivos en materia climática, sino cómo instrumentalizar los objetivos sobre la base de dar mayor peso a las ciudades. Esto tiene que ser una decisión comunitaria asumida por los Estados, que no significa, en este caso, pérdida de peso político de los Estados, sino que significa ser capacidad de articular mejor la gobernanza multinivel y de dar, en este caso, a las ciudades mayor capacidad ejecutiva. Esto es el auténtico reto que tenemos en estos momentos. Hacerlo y hacerlo, además, sin que esto genere un desequilibrio político o territorial entre los gobiernos regionales, los gobiernos locales y los gobiernos de los estados, ¿no? Este es un reto de arquitectura, en este caso institucional, que en estos momentos, además, digamos, se ha acelerado en los debates políticos en los últimos 2 años y que creo que con la ejecución de fondos de recuperación también tenemos una oportunidad de demostrar hasta qué punto se puede acelerar el proceso si las ciudades intervienen más directamente. Merci, merci beaucoup. Et peut-être une dernière question très rapide. On a tous vécu cette crise, ou on est encore dans cette crise du coronavirus. Qu'est-ce que vous, dans l'action politique, vous apprenez ou qu'est-ce qu'on va pouvoir faire autrement après la crise? Pues de forma muy rápida, creo que la primera lección es que si somos capaces de mejorar la coordinación en la respuesta ante una emergencia, sin duda somos mucho más fuertes y más útiles a los ciudadanos. Yo creo que en todos los lugares se ha demostrado que hay que tomar decisiones de Estado y, por tanto, los Estados tienen un papel fundamental en la legislación básica y en la toma de decisiones coordinadas en todo el territorio, pero es imprescindible que los Estados comprendan que deben incorporar la voz y la opinión política del territorio para tomar las medidas más adecuadas. En ese sentido, por ejemplo, a la hora de diseñar los planes de contingencia frente a emergencias futuras, ya sean, en este caso, por una cuestión de epidemias o factores climáticos, creo que debemos invertir más justamente en tener en el territorio dibujadas, en este caso, y coordinadas esos protocolos de respuesta ante situaciones de emergencia, inundaciones, incendios, situaciones climáticas adversas o situaciones, en este caso, del tipo de la que estamos viviendo con la pandemia y con los contagios. Mejorar la coordinación de respuesta, dar mayor papel al territorio y, sin duda, invertir en seguridad y en salud, en este caso, en infraestructura sanitaria e infraestructura de respuesta de emergencia, creo que es una de las lecciones que yo, digamos, propondría. Merci. Merci beaucoup, Monsieur le maire, chers camarades, d'avoir pris le temps pour nous aujourd'hui. Muchas gracias. Merci. Voilà, nous sommes de retour. On le sent, oui. Merci. On tient à remercier beaucoup M. Espadas pour son intervention. Comme on le voit avec lui, autant en Espagne qu'en Suisse, il y a beaucoup d'enjeux au niveau communaux et cantonaux et pour nous fédéraux. Donc c'était très intéressant son intervention. Maintenant, nous allons voir un peu plus en profondeur l'aspect national en Suisse avec notre prochain invité qui est Cédric Vermouth, qui est coprésident du PS Suisse depuis octobre l'année passée, avec beaucoup de challenges qui vont être à venir pour cette coprésidence.
Et puis, il est aussi conseiller national pour le canton d'Argory. Donc, je laisse la parole à M. Bottner pour ce deuxième débat. Merci beaucoup. Herr Wermuth, wir werden zunächst auf Deutsch uns unterhalten. Sie haben jetzt diese Debatte mitverfolgt. Ich frage mal ganz offen, was haben Sie daraus mitgenommen, dass Sie dann zurück in die Zentrale tragen werden? Herzlichen Dank für die Einladung zuerst hier nach Lausanne, c'est la ville où habitait ma grand-mère. Alors j'aime bien cette ville und für diese Konferenz. Ich glaube, es gibt zwei Dinge. Auf der einen Seite, was Anne Hidalgo gesagt hat, und dann Grégoire Junot hat es auch aufgenommen, dass die Städte eigentlich immer schon exemplarisch waren. Sie waren die ersten historisch, die von Krisen betroffen waren und Lösungen gefunden haben. Ich meine, wenn wir von Paris sprechen, die französische Revolution spricht Bände. Aber jetzt auch wieder, wenn es um die soziale Krise geht, um die Klimakrise, dann kommen aus den Städten Lösungen. Und ich nehme für mich als erstes mit, und ich glaube, wir müssen das einfach anerkennen, dass die Sozialdemokratische Partei auf nationaler Ebene vielleicht zu wenig aufgezeigt hat, dass sie in den Städten, dort wo sie in den Mehrheiten ist, das Leben der Menschen substanziell verbessern kann. Aber ich meine, das hat auch etwas Maschinelles in unserer Verfassung eingeschrieben, ist nämlich, dass die Städte unterrepräsentiert sind. In Bern, wir haben hier wieder diese Ständeratdebatte gehabt, wo es wieder klar war, dass ein Appenzeller 20 Zürcher aufwiegt. Also ich improvisiere jetzt einmal ein bisschen. Und das ist einfach in der Bevölkerung drin, dass man das Ländliche so stark gewichtet als Angst, von den Großen quasi überrollt zu werden. Das lässt sich gar nicht ändern. Wie sehen Sie das? Ich komme ja vom Land. Ich bin ein Landei. Ich komme aus der Agglomeration. Ich kenne dieses Gefühl, immer dazu gezählt zu werden, zur Stadt, Bern oder Zürich, jemand an, wo man wohnt. Ich glaube, politisch müssen wir uns einfach etwas bewusst sein, die Macht des Ständerates in Frage zu stellen, solange man den Ständerat braucht, um das zu ändern, ist eine politische Illusion. Also müssen wir Wege finden, das anders zu tun. Und das wäre schon mein Appell an die linksgrünen Städte. Da dürfte der Druck auf die nationale Politik deutlich höher sein. Wir wollen auch daran arbeiten. Wir wollen in der Partei diese Plattformen unterstützen, wo wir die Städte stärken können. Sie müssen enger mit ihren Delegationen im Nationalrat zusammenarbeiten. Das ist die politische Strategie. Man muss sich Gehör verschaffen. Ich bin einverstanden. Ich verstehe die Städte auch, dass das für die Städte schwierig ist und wir sind bereit, hier nach Lösungen zu suchen. Kommen wir auf eines der Hauptthemen zu sprechen, nämlich die Corona-Krise. Ja. Und das ist jetzt wirklich eine Krise, wir wissen nicht, wie lange die noch anhalten wird. Das Einzige, was wir jetzt von unserem politischen System, und darum frage ich Sie, gelernt haben, ist, dass diesmal scheint der Föderalismus mehr Probleme zu schaffen als Lösungen. Wir haben von Frau Hidalgo vorhin gesprochen, sie hat ja gesagt, dass der Zentralismus auch ein Albtraum ist. Also, weil alles muss über die Spitzkehr nach Paris geholt werden. Bei uns ist es so, dass der Bundesrat mit einer Stimme spricht und die Kantone auch mit einer Stimme. Ist das zu viel des Föderalismus oder wie ließe sich das Problem lösen? Ich habe mich immer etwas gewehrt gegen diese technische Erklärung, es liege am System. Das ist nicht so, es liegt am politischen Willen. Die Frage, ob man im September oder im Herbst die Maßnahmen ergriffen hat und man bereit war zu akzeptieren, dass uns eine Krise bevorsteht, ob man bereit war, Geld auszugeben, um sich vorzubereiten, ist nicht eine Frage des Föderalismus. Das können auch 26 Kantonsregierungen gemeinsam mit dem Bund beschließen. Aber in der Schweiz hat eine Mehrheit im August, September entschieden, wir sind ein Ausnahmefall. Bei uns darf der Staat nicht in den freien Markt eingreifen. An uns geht das vorbei. Daran sind wir gescheitert. Und das finde ich das Wichtigste, dass man das betont. Wir sind an der ideologischen Blockade gescheitert in der zweiten Welle. Mir tut das sehr leid. Jetzt löst sie sich und daran arbeiten wir. Wir sehen jetzt auch, dass der Bundesbern in Bewegung kommt. Und die Städte haben übrigens hier auch vorbildlich funktioniert. Es gab in den Städten die ersten Programme, gerade was die Kultur angeht, was die kleinen Betriebe angeht. Und da zeigen sie hoffentlich vorbildlich, wie man Sozialpolitik auf kommunaler Ebene auch machen kann in so einer Krise. Es gibt ja Stimmen, die sagen, dass sozusagen die Krankheit der Wirtschaft viel tiefer sein wird als Problem als die Krankheit selber. Viele kleine Betriebe machen jetzt schon zu und wir wissen, dass es meistens die kleinen Betriebe sind, die nicht wieder hochgehen. Eine kleine Beiz zum Beispiel, ein kleiner Plattenladen, irgend so etwas. Was sagen Sie als Sozialdemokrat zu dieser Entwicklung? Also es ist ganz schwierig, die Krise abzusehen. Wir haben Modelle für alle Arten von Krisen, für diese hatten wir keine.
Und was aber richtig ist, ist, dass wir uns auf diesen Fall vorbereiten müssen. Alle Zeichen, leider, ich wünsche mir das nicht, zeigen auf eine größere wirtschaftliche Krise. Wir sehen jetzt die Zahlen ansteigen bei jungen Menschen, die keinen Anschluss finden. Wir sehen die Zahlen ansteigen bei älteren Menschen. Und ich glaube, Sami Ghana hat es angesprochen, es wird ganze Branchen geben, die jahrelang in strukturellen Problemen sein werden, nämlich die Gastronomie, den Tourismus. Und diesen Menschen muss man jetzt eine Perspektive bieten. Das hängt übrigens auch damit zusammen mit der Einhaltung der Maßnahmen. Alle haben mehr oder weniger gesagt, die Menschen sind müde, das ist richtig. Und jetzt ist es Aufgabe der öffentlichen Hand, den Menschen eine Perspektive zu bieten, zu sagen, wir sichern die Arbeitsplätze. Und wenn es Probleme gibt, dann schaffen wir Umschulungs-, Weiterbildungsmöglichkeiten. Und ich befürchte ja, dass wir in eine größere Krise hineinschlittern. Wir werden es sehen, wir werden alles tun, um das zu vermeiden. Es ist ja auch eindeutig eine finanzielle Krise, welche die Eidgenossenschaft belasten wird. Kann man sozusagen à fond perdu einfach den Leuten immer wieder Geld geben, in der Hoffnung, dass es besser wird? Oder muss es eine Grenze geben? Wer schafft die Kriterien? Man muss sogar. Es wäre finanzpolitisch jetzt völlig verantwortungslos, das zu tun, was der Finanzminister vorgeschlagen hat. Das einzig finanzpolitisch Verantwortungsvolle ist jetzt, die Einkommen und die Unternehmen zu sichern. Wenn wir das nicht tun, dann bezahlen wir sie nachher. Es stimmt, es ist dann nicht in der Rechnung des Bundes, aber es sind dann die Gemeinden, die Städte, die in den Sozialrechnungen dann sehen, was das bedeutet, wenn die Menschen ihren Job verlieren, und die ganzen individuellen Dramen, die dazukommen, kommen dann noch dazu. Die Schweiz kann alle Corona-Maßnahmen problemlos mit ihrer Finanzpolitik auch über Schulden finanzieren. Für was wir mehr Geld brauchen werden, das ist das Programm, wie kommen wir aus der Krise, ökologisch und solidarisch. Dafür brauchen wir Zusatzfinanzierung. Ja. Und was heißt das denn für Ihr Klientel der SP? Was heißt das denn für Wähler und Wählerinnen, die hoffen, dass diese Partei ihnen weiterhelfen kann? Wie nehmen Sie wahr, dass sich das im nächsten halben Jahr politisch entwickelt, das Coronavirus? Also wir machen keine Klientelpolitik, wir machen das, was richtig ist, hoffe ich zumindest. Das war immer unsere politische Philosophie, und das, was richtig ist, ist jetzt, die Menschen zu schützen. Wir haben gekämpft dafür, dass die kleinen Unternehmen erhalten bleiben. Wir kämpfen dafür, dass die Arbeitslosenversicherung ausgedehnt wird für Menschen, die jetzt den Job verlieren, aber gar keine Möglichkeit haben, einen neuen zu finden. Wir kämpfen, dass die Jugendlichen eine Perspektive finden, und wir müssen kämpfen, dass wir es schaffen, dass diese Krise nicht zur Verstärkung der Ungleichheit führt. Wir haben Branchen und Bevölkerungsgruppen, deren Vermögen sind explodiert in der Krise. Die werden sich beteiligen müssen am Ausbau des Service Public, der nötig sein wird. Nehmen Sie die Pflegeinstitutionen, um einen Satz zu sagen. Wir wissen seit Jahren, wir haben einen Pflegenotstand. Die Menschen arbeiten unter schwierigen Bedingungen. Jetzt ist es voll reingehauen, und diesen Menschen müssen wir in Zukunft eine bessere Arbeitsweise garantieren. Oui, j'aimerais changer notre sujet pour s'en parler un peu du pays. Oui. Et vous parlez très bien le français, d'ailleurs, vous pouvez vite nous expliquer pourquoi. Mais ma question est qu'on ressent toujours de nouveau des acrimonies, des amertumes, des romans vers les Suisses allemands. Ça vient très vite. Déjà avec Covid, c'était comme ça. Chaque critique relance une émeute. Et premièrement, comment se fait que vous parlez si bien le français? Deuxièmement, comment vivez-vous cette tension dans le parti, dans le pays? Merci pour le compliment, mais j'ai quand même encore un accent un peu suisse-allemand. Je trouve toujours... Ma mère vient de Lausanne, je suis demi-lausannois, bien que je suis né et j'ai grandi dans la campagne argovienne, je suis d'accord, mais je me suis toujours senti aussi assez proche de la Suisse romande. Je vous assure, si on est né en campagne argovienne, au sud d'Argovie, dans une région très très conservateur, la différence entre cette vie et la ville de Zurich est beaucoup plus grande que la différence entre la ville de Zurich et la ville de Lausanne. Alors moi, j'ai toujours trouvé que c'est une exagération complète. Et surtout, l'idée socialiste, c'est exactement de dépasser les différences culturelles par les intérêts de classe, par les intérêts de toute la situation, par les idées idéologiques, comment on met en œuvre une politique solidaire. Je pense que c'est dans les situations de crise, nous voyons ça sur toute la planète, que le danger que vous avez évoqué est tout à fait immanent. On a vu aussi des fois quelques journalistes d'ailleurs, malheureusement suisse-allemands, qui ont en août, en septembre, expliqué que les chiffres qui étaient plus hauts à l'époque en Suisse romande la raison pour ces chiffres, c'est parce que les Romands, ils avaient une culture laxiste, une culture étatiste, puis parce qu'ils ne prenaient pas
leurs responsabilités individuelles. Et ça, c'est une catastrophe pour la cohésion. C'est pas vrai en plus. Absolument, c'est absolument pas vrai. C'est complètement idéologique. Et c'est vraiment des fois, je trouve cette arrogance qui est une arrogance réelle, la Suisse allemande. Moi, j'essaie de la combattre et j'ai mis tous les romans d'en faire pas un débat culturel, mais un débat d'idéologie politique. C'est pas par hasard que c'est la droite politique qui nous essaie d'expliquer qu'il y a une meilleure partie du pays et une autre partie du pays qui est juste subventionnée, ce qui déplace complètement la réalité. Absolument. Letzte Frage jetzt an Sie, die sind hergekommen ist, vor allem auch zuzuhören. Was glauben Sie, dass Ihre Partei in dieser laufenden Legislatur noch erreichen sollte? Ich weiß nicht, wie viel Zeit wir jetzt noch haben in den nächsten Jahren. Nein, es ist klar, wir haben verschiedene Themen. Ein Thema, das hier jetzt auch sehr präsent war, das war die Frage der Klimagerechtigkeit. Und da war ich sehr froh zu hören von unseren Städten, dass sie sagen, es gibt nicht eine soziale und eine Klimakrise, sondern es ist die gleiche Krise und wir müssen sie sozial bekämpfen, diese Klimakrise. Und was mich auch sehr gefreut hat, wir sind überzeugt, dass wir von der Nationalen Partei die Frage des Bodeneigentums wieder ins Zentrum stellen müssen, dass wir eine Offensive brauchen für gutes Wohnen und öffentlichen Boden. Und da sind unsere Städte daran. Das war mehrmals Thema. Das sind sicher zwei Themen, die ich zurücknehmen werde, auch nach Bern. Vielen Dank, schönes Schlusswort. Merci beaucoup. Merci à vous. Bonne journée. Oui, alors merci Cédric Vermouth pour cette interview. C'était vraiment très intéressant. Et puis j'espère que vous avez apprécié aussi cette idée que non, il n'y a pas de différence entre les Suisses romands et les Suisses allemands. Nous sommes tous dans le même pays et puis c'est vraiment important comme il l'a souligné. Pour le prochain débat, j'aimerais vous introduire 4 nouveaux invités, le deuxième débat et dernier débat de la journée. 2 invités de législatif, donc Madame Siegenthaler de Berne et Madame Tanner de Bienne, et 2 invités de l'exécutif, Madame Kruit de Berne et Monsieur Steyert de Fribourg. Ils vont aborder un débat sur les questions de la politique électorale des villes suisses. Et ça tombe bien parce que, par exemple, à Fribourg et à Berne, le 7 mars prochain, il y a les élections communales. Et puis, du coup, ce débat s'intègre vraiment bien dans cette échéance qui arrive tout bientôt. Donc, Monsieur Boutner, je vous laisse la parole. Je crois que déjà le côté bernois va nous présenter quelque chose au début. Est-ce que j'ai mal compris? C'est ça. Okay. Oui, chers camarades, c'est un grand plaisir de nous retrouver parmi vous aujourd'hui. Edith et moi sommes ravis de vous expliquer comment nous avons mené la campagne du PS à Berne. Et pour ça, je donne la parole à ma collègue. Ja, vielen Dank, Marike. Chers Kamerad, liebe Genossinnen und Genossen, vielen Dank für die Einladung. Wir freuen uns sehr, hier etwas zu sagen zur Berner Kampagne, zur Stadt-Berner Kampagne in den Wahlen im November 19. Ich werde hier klar den Fokus legen auf die Stärken in unserer Kampagne. Es ist selbstverständlich so, dass nicht immer alles top gelaufen ist, aber ich werde jetzt die Sachen herausgreifen, die wir als Stärken anschauen. Und dazu komme ich zuerst zu den Resultaten. Wir haben gegenüber den Nationalratswahlen im 2019 haben wir 4% zugelegt, gut 4% zulegen können in den Stadtratswahlen. Und man muss dazu sagen, das ist nicht normal. Normalerweise ist es so, dass wir eher etwas schlechter abschneiden in den kommunalen Wahlen als in den Nationalratswahlen. Und das ist deshalb so, weil es in den kommunalen Wahlen noch viel mehr kleinere Parteien gibt, die auch eine Chance haben, ins Parlament überhaupt einzuziehen und deshalb auch mehr gewählt werden. Dann ist es so, dass wir auf der Exekutivebene, das ist bei uns der Gemeinderat, dort sind wir wieder in diesem Bündnis mit den beiden grünen Parteien, mit den beiden größeren grünen Parteien, muss man sagen, in der Stadt Bern angetreten. Und wir haben dort mit diesem Bündnis einen Rekordwert geholt, über 60%, und konnten damit auch unsere beiden Sitze halten, obwohl uns viele Politauguren, würde ich jetzt sagen, gesagt haben, dass es unmöglich sein wird, die beiden Gemeinderatssitze zu halten, der SP. Ich komme zur Kampagne. Dort hatten wir, leider können wir jetzt das Sujet nicht zeigen, weil die Slides nicht da sind. Wir hatten im Zentrum unserer Kampagne die Solidarität. Unser Slogan war das solidarische Bern. Und
damit hatten wir ein Narrativ verbunden, wo wir ganz klar ins Zentrum stellten, dass wir Verantwortung tragen wollen und dass wir das solidarisch machen wollen. Damit konnten wir natürlich auch auf die nationale Kampagne aufbauen, wo Solidarität ja immer wieder im Zentrum war in diesem Jahr. Vielen Dank. Kommt noch ein Kommentar? Also ich werde noch schnell auf die Gemeinderatswahlen eingehen. Ich habe ja gemeinsam mit Michael Ebersold kandidiert. Also Michael Ebersold war ja schon im Gemeinderat und ich habe neu kandidiert. Uns war es auch wichtig aufzuzeigen, dass wir eben Regierungsverantwortung auch übernehmen, dass wir auch in finanziell schwierigen Zeiten eben die Verantwortung übernehmen und auch in dieser unsicheren Zeit durch die Pandemie Lösungen suchen, die sozial nachhaltig, aber auch mehrheitsfähig sind. Also eben auch die ganze Stadt im Blick haben. Und wir haben natürlich nebst den sozialen Themen, dem Klima, haben wir auch einen Fokus auf das lokale Gewerbe gelegt, das natürlich von der Corona-Krise auch stark getroffen wurde. Wir haben dann im Stadtrat auch einen Corona-Fonds gefordert fürs Gewerbe, für die Geschäftsmieten. Natürlich das auch in Anlehnung an die Bemühungen auf nationaler Ebene mit dem Mieterlass und haben jetzt wirklich auch Erfolg erzielen können, dass dieser Corona-Fonds, der wird jetzt dann ab Februar, wird der starten. Auch noch ganz kurz etwas, eben, wir hatten sehr viel motivierende junge Kandidierende und Michael Ebersold und ich haben uns sehr darauf fokussiert, eben einen gemeinsamen Wahlkampf mit allen Stadtratskandidierenden zu machen und neben dem Wahlkampf mit unseren Bündnispartnern auch gemeinsam quasi einen sehr aktiven Wahlkampf zu machen und wie eben schon gesagt, dass wir eine starke Einbindung hatten von den sehr motivierten Stadtratskandidierenden. Wir haben eigentlich alle Anlässe immer im Team gemacht. Das war ein riesen Teamwork und ich glaube, das hat sich sehr, sehr gelohnt. Vielen Dank für diese erste Reaktion. Quand vous entendez tous ces recettes qu'on vous présente, est-ce que ça va vous aider ou comment vous ressentez ces... Allez-y. Ja, genau. Wir hatten ja auch Wahlkampf und Wahlen in Biel und ich kann da gerade anschließen, was Marieke gesagt hat, mit dieser Teamgeist, mit dieser Solidarität. Also zum einen, dass halt die Solidarität ein Fokusthema war im Wahlkampf und dort halt auch die SP sehr stark darin ist und es schon immer ein Hauptwert auch der SP war und ist und wir das weiterhin so vertreten können. Weiter, auch der Teamgeist bei uns. Als wir Wahlen hatten, das war der Sommer, alle fühlten sich ein bisschen noch im Lockdown. Wir hatten Mühe, uns zu treffen und da war so die einzige Möglichkeit, wieder zusammenzukommen, etwas zusammen zu unternehmen und Veranstaltungen zu planen. Und ich denke, das war auch ein großer Pluspunkt. Das hat dann so eine Dynamik entwickelt unter den Kandidierenden, wirklich auch Freude zu haben, sich zu treffen, auf die Straße zu gehen und präsent zu sein. Und ich denke, dass das auch sehr, sehr wichtig war für die SP vor Ort. Monsieur Steyert? Oui, je rebondis volontiers sur ce qui a été dit, puisque nous sommes en pleine campagne électorale. Nous aurons les élections communales le 7 mars prochain. Je peux tout à fait adhérer à ce qui a été dit pour Berne. Le grand inconvénient qu'on a, c'est qu'aujourd'hui, on est dans une deuxième vague. Donc, de mener une campagne électorale dans un contexte de contraintes et de mesures corona n'est pas une chose aisée, comme vous pouvez l'imaginer. Nous devons trouver des alternatives. Bien sûr, les réseaux sociaux, c'est une chose, mais tout le monde n'est pas sur les réseaux sociaux. Il faut trouver d'autres moyens d'atteindre les gens, puis de leur expliquer que le PS, c'est le parti qui s'adresse aux habitants des villes aujourd'hui. Nous avons un focus sur les habitants urbains. Corinne Mauch l'a dit tout à l'heure dans le premier round. On veut une mixité, on ne veut pas exclure des bons contribuables et des gens aisés. On est même très content que des gens aisés reviennent maintenant en ville parce qu'ils ont compris que la qualité de vie, elle a augmenté de manière très considérable ces dernières décennies dans les villes. Mais ce que nous voulons, c'est une mixité. Et pour cela, il faut aussi qu'on ait une politique foncière et une politique de logement qui nous permettent d'offrir cette mixité et puis d'éviter que ce soit que les spéculateurs qui gouvernent la politique foncière de nos villes. Ça, c'est un des sujets principaux. Après, bien sûr, la cohésion sociale et puis la lutte contre les problèmes sociaux qui vont immanquablement se manifester suite à la crise du corona. Okay, was ist interessant für die
den Finger hochgehoben, zu reagieren. Was Ich kann gerne noch etwas sagen zum Wahlkampf in Corona-Zeiten. Wir hatten damals das Pech, muss man wahrscheinlich sagen, dass gerade anfangs der heißen Wahlkampfphase in Bern ein Teil-Lockdown eigentlich beschlossen wurde, Ende Oktober. Und wir hatten ursprünglich vorgesehen, dass wir eine Basiskampagne machen, aber nur mit einer ersten Welle. Also das bedeutet, dass wir einfach unsere Mitglieder anrufen und die mobilisieren, um auf der Straße mitzuarbeiten, beziehungsweise eben auf diesen Straßenaktionen dabei zu sein. Und wir mussten dann das Ganze neu denken am Ende Oktober quasi. Und es gab natürlich auch eine große Verunsicherung bei den Genossinnen und Genossen, was kann man jetzt überhaupt noch tun? Kann man überhaupt auf die Straße oder wie macht man das? Und wir haben dann einerseits die Basiskampagne, haben wir trotzdem noch eine zweite Welle gemacht, also dass wir eben auch noch außerhalb unseren Genossinnen und Genossen Anrufe gemacht haben, um zu mobilisieren, weil wir einfach sagen, das ist das, was quasi am sichersten ist, jetzt rein bezüglich Corona. Dann haben wir doch auch auf Straßenwahlkampf gesetzt, aber einfach mit mehr Distanz, würde ich sagen. Wir haben zum Teil auch wie Werbeplakate von uns angezogen, um auf der Straße präsent zu sein. Das haben wir gemacht und dann haben wir natürlich auch vermehrt auf Social Media gesetzt. Das sind so die Alternativen, die wir gefunden haben. Ja. Es ist interessant, dass Sie das gerade jetzt sagen, denn Ihr Kollege Benoit Gaillard hat, als wir das Thema vorbesprochen haben, hat diesen lustigen Einfall formuliert, hat Corona nicht auch viele Kreativitäten wachgesetzt. Also in Genf, ein Beispiel, das mir gerade einfällt, da hat man einfach gelbe Velostreifen aufgemalt. Ohne Corona wäre das wahrscheinlich 20 Jahre gegangen, so wie ich die Genfer Verkehrspolitik kenne. Und gibt es sozusagen auch etwas Positives, dass man diesem Virus abmerken kann, dass die Leute zu etwas bringt, das man ihnen nicht zugetraut hätte? Bitte? Genau, also es haben sich ja unzählige Nachbarschaftshilfen auch gebildet. Leute, die angeboten haben, wir gehen doch einkaufen für die nahe bei uns wohnen oder die das nicht selber machen können. Es hat zum Teil auch gerade im Sozialbereich hat es Kooperationen, Zusammenarbeiten gegeben von einem Lieferdienst und Prosenectute, die dann ein Home-Lieferservice für alte Menschen installiert haben. Oder zum Beispiel auch Aktionen von der Stadt selber, oder die Stadt initiiert hat mit dem Solidaritätsbon, dass wirklich alle Bewohner der Stadt Biel auch 25 Franken Gutschein bekommen haben, damit sie auch das lokale Gewerbe unterstützen können. Auch das lokale Gewerbe hat vorwärts gemacht. Sie haben wirklich auch gute Projekte installiert, wo sie wirklich auch so Körbe zusammengestellt haben von lokalen Produkten, die sie dann in den Haushalten verkauft und verteilt haben. Oui, effectivement, je pense que bien sûr le corona a provoqué une créativité débordante parfois. Je pense notamment le Festival international de films de Fribourg qui était en pleine phase de préparation au moment du premier confinement. Ils ont été extrêmement réactifs et ils ont réussi à faire une édition virtuelle qui a été extrêmement bien perçue. On a parlé aussi des initiatives dans les quartiers, l'entraide entre voisins, etc. sont des très belles choses. Il y a d'autres effets positifs. C'est certainement une bonne chose qu'on ne puisse plus forcément prendre l'avion pour 25 francs de Nantes pour aller à Barcelone. Corinne Mauch aussi a parlé de certains effets positifs sur la mobilité. C'est clair. Moi, j'ai juste un peu de peine à parler d'effets positifs quand on voit la détresse dans laquelle cette crise elle a catapulté nombreuses personnes, et puis on voit que la pointe de l'iceberg aujourd'hui. Moi, ma crainte, c'est que les effets vont venir avec une certaine inertie, et c'est qu'au courant de l'année 2021 qu'on va commencer à voir des effets sociaux qui vont être bien pires que ce qu'on vit aujourd'hui. On a vu à Fribourg aussi, on a eu ces phénomènes peut-être de manière un petit peu moins spectaculaire qu'à Genève, mais on a eu en l'espace d'une ou deux semaines, on a eu des queues, des files d'attente énormes pour des sacs alimentaires. Et ça, franchement, c'est des choses qui soulèvent plutôt de l'inquiétude. Alors la créativité, les effets positifs, c'est bon à prendre, mais je crois que maintenant, on s'en passera volontiers de cette crise. Profeti, wollen Sie sich auch noch dazu äußern? Nur noch ganz kurz, Ja, diese Herausforderung war sehr groß. Es hat eben nicht nur eine Kreativität gefordert, sondern auch sehr, sehr viel Flexibilität. Man musste sehr flexibel reagieren können, den ganzen Wahlkampf umstellen.
Wir haben am Anfang ganz stark eben auch auf diese Nachbarschaftshilfe gesetzt und haben gesagt, jetzt ist es eigentlich nicht Zeit für Worte, sondern mehr für Taten und haben dann im späteren Verlauf haben wir dann eben sehr viel auf Social Media gemacht, wir haben Filme gemacht, auch aufs lokale Gewerbe gesetzt, also gesagt, lokal einkaufen zum Beispiel. Und dort war wirklich sehr viel Flexibilität neben der Kreativität gefragt. Ich möchte jetzt davon profitieren, dass ich Ihnen einen Vertreter des Kantons Fribourg und eine Vertreterin des Kantons Bern, also von Biel. Ich als Bilang bin fasziniert davon, wie anders die Freiburger und die Bieler mit ihrer jeweiligen Minderheit umgehen. Und das ist meine Frage an Sie beide. Also Fribourg tut sich ausgesprochen schwer. Es gibt immer noch Spannungen, es gibt noch sehr viele Straßen, die nur in einer Sprache angeschrieben sind. Man wird immer noch wieder zurückgewiesen, wenn man Deutsch spricht. Man soll doch Französisch reden. Es braucht ja unglaublich lange, bis erst aus dem Bahnhof Freiburg, dem Bahnhof Freiburg und so weiter. Sie kennen all das. In Biel ist, hier gesehen, ich sehe, dass Sie sich freuen über diese Frage, denn Biel ist eine exzellent operierende zweisprachige Stadt. Jeder redet in seinem Dialekt. Es ist auch, die Stimmung ist besser unter den Sprachminderheiten. Und es ist doch eigentlich ironisch, dass das Französisch, das in Fribourg Majorität ist, eigentlich sich noch schlimmer verhalten, dass die Deutschschweizer gegenüber den Westschweizern. Können Sie das vielleicht psychoanalytisch etwas deuten? Ja, ich bin, glaube ich, gut legitimiert, um zu dieser Frage Stellung zu nehmen. Ich bin zweisprachig aufgewachsen, französische Muttersprache, deutsche Schule, also ich bin eigentlich bikulturell und ich habe mich immer schwer getan mit dieser Art und Weise, wie in Freiburg eine Zwängerei betrieben wird, manchmal auf beiden Seiten. Es hat sich gebessert. Aber die Realitäten sind halt in Freiburg völlig anders als in Biel. Und ich denke, man präsentiert uns immer Biel als Beispiel für einen guten Umgang mit Zweisprachigkeit. Es ist nicht so einfach, man kann nicht ein Rezept von Biel übernehmen oder von einer anderen Stadt. Wir haben letztes Jahr vom Institut für Mehrsprachigkeit haben wir einen umfangreichen Bericht erstellen lassen, wo wir eben ein Benchmarking auch verlangt haben mit Biel, mit Sierre, also mit anderen zweisprachigen Städten. Und das Problem ist natürlich bei uns, wir haben eine sprachliche Minderheit, eine deutschsprachige Minderheit von 16% in der Stadt. Die war früher viel stärker. Ursprünglich war ja Freiburg sogar eine deutsche Stadtgründung, bis Ende des 18. Jahrhunderts voll deutschsprachig. Heute sind die Realitäten völlig anders. Man hat in der französischsprachigen Bevölkerung des Kantons Freiburg eine gewisse Germanisierungsangst. Die fühlt man heute ein bisschen weniger als früher, aber ich habe das vor 20, 30 Jahren habe ich das erlebt, wie das noch extrem emotional gehandhabt wurde, auf beiden Seiten. Die deutschsprachige Minderheit war sehr revendicatrice, also fordernd, zum Teil zu Recht, weil sie auch diskriminiert wurde, auch auf kantonaler Ebene, hat ihre Rechte eingefordert und erhalten. Und in der Stadt ist halt die Verteilung ist so, dass die Alltagssprache, die Arbeitssprache ist Französisch. Aber immerhin haben wir haben jetzt Publikationen, die viel mehr auf Deutsch übersetzt werden. Es wird im Stadtparlament Deutsch gesprochen. Leider hört da niemand hin. Das ist so, wie wenn man im Bundesparlament Italienisch spricht. Also wenn man verstanden werden will, dann wechselt man doch auf Französisch. Also mit anderen Worten, wenn jemand in Freiburg sich durchschlagen will, ein Deutschsprachiger, dann geht das nur, wenn er auch Französisch spricht. Das ist eine Realität. Und wir arbeiten daran, vielleicht letztes Wort dazu, im Projekt Fusion du Grand Fribourg. Es gibt ja ein Projekt, 9 Gemeinden mit der Stadt Freiburg zu fusionieren. Das wird eine Stadt mit 75.000 Einwohnern geben. Das sollte in 3 Jahren soweit sein, hoffen wir. Und da ist in der Fusionsvereinbarung, so wie sie jetzt geplant ist die Anerkennung der deutschen Sprache als zweite Amtssprache vorgesehen. Das wird zum Teil auch wieder bekämpft und wächst Emotionen hoch. Und ich hoffe nicht, dass in dieser Frage dann die Fusion zum Scheitern gebracht wird, weil das wäre wirklich nicht verhältnismäßig. Die stolze Frau Bielerin. Oui, moi, en tant que biennoise, je suis très fière d'habiter dans une ville vraiment bilingue. C'est vrai que la répartition des langues, c'est un peu moins grave parce qu'il y a presque 40 ou un peu plus de pourcentage qui sont vraiment francophones à Bienne. Mais c'est vrai, même si on vit ça très ouvert, même si on a beaucoup de compréhension, chaque groupe de langue vers l'autre, on n'a pas encore réussi notre but. Parce qu'il y a toujours les places d'apprentissage, par exemple, qu'on essaye, qu'il y a entente pour les francophones que pour les alémaniques. Et aussi dans les situations de cadre, c'est toujours, on demande jamais seulement une séparation homme-femme.
on veut toujours aussi l'égalité francophone et suisse alémanique. Et c'est très important chez nous et pour ça, on doit toujours se battre, même si maintenant avec ces élections, on a vraiment aussi avancé dans cette question parce que maintenant, il y a plus de Romans qui s'étaient élus en conseil de ville qu'on était avant. Et ça, c'est vraiment déjà un progrès. Oublier qu'une grande minorité des Suisses allemands viennent des horlogeurs. Ce sont des gens qui sont très bien formés, qui ont ce qu'on appelle en allemand un Berufsstolz haben, qui sont engagés politiquement. Mais maintenant, j'aimerais tourner vers vous et puis vous poser une question bernoise. Berne est probablement la ville la plus à gauche de toute la Suisse. C'est un peu ironique si on regarde la ville où on connaît les gens un peu, on n'aurait pas l'idée. Maintenant, ma question est telle. En même temps que Berne soit une ville qui n'est pas industrialisée, mais qui a quand même certains problèmes, il y a un grand canton autour qui n'a pratiquement pas de problème. Est-ce que ça aussi, c'est une raison pour que votre ville soit tellement à gauche, parce qu'elle sent la pression du reste du canton? Ja, also Nein, das ist eine schwierige Frage. Also. Genau. Ja, es ist natürlich so, dass der Kanton Bern auch sehr ländlich ist. Wir haben ganz viele ländliche Teile auch. Aber ich denke, es ist ganz wichtig, dass wir uns in der Stadt dessen auch bewusst sind. Ich bringe nur ein Beispiel, zum Beispiel bei den Straßen. Genau, wir sind auch angewiesen aufeinander. Und das finde ich immer wieder ganz wichtig. Also die Stadt Bern, wir sind wirklich eine rot-grüne Stadt und zum Beispiel jetzt in verkehrspolitischen Fragen ist es klar, wo der Weg hingeht, aber es ist nicht immer alles umsetzbar ohne den Kanton. Und deshalb ist es jetzt für mich auch als Gemeinderätin sehr wichtig, diesen Kontakt auch zu pflegen, weil nur gemeinsam kommen wir weiter. Das ist so. Ich kann vielleicht schon noch etwas dazu sagen. Also es ist ja eine längere Entwicklung, also bis Ende 80er Jahre gab es eine bürgerliche Mehrheit in der Stadt Bern. Und ich denke, es war schon wichtig, dass wir eine gute Politik gemacht haben, wirklich für die Menschen, weil wir haben eine Politik gemacht, wo es attraktiv ist, in der Stadt Bern zu wohnen. Und das hat natürlich dazu geführt, dass eben zum Beispiel auch Familien wieder gerne in der Stadt Bern wohnen. Und da haben sich natürlich auch die Bedürfnisse verändert. Also ich denke, es ist nicht mehr so, dass die Vision ist, zu zweit in einem, oder für viele Menschen ist es nicht mehr die Vision, zu zweit in einem Einfamilienhaus zu wohnen. Die Frau ist zu Hause und schaut zu den Kindern und der Mann arbeitet 100%. Ich glaube, dieses Bild ist, also diese Utopie haben viele Leute nicht mehr. Sie möchten nicht mehr so leben und da ist die Stadt natürlich eine gute Alternative. Das ist das eine. Und das andere, was vielleicht noch zusätzlich dazu beigetragen hat, dass viele Menschen auch gerne wieder in die Stadt kommen, denke ich, ist schon auch die zunehmende politische Polarisierung, die es gegeben hat. Also ich selber bin auch auf dem Land aufgewachsen und ich weiß einfach, dass meine Eltern relativ schockiert waren, wie stark dass die SVP plötzlich auch präsent ist. Nicht nur einfach grundsätzlich in der politischen Mehrheit, sondern auch, dass plötzlich Plakate da waren und auch schockierende Plakate. Und wenn man plötzlich in einer Gemeinde wohnt, wo das so überpräsent wird, kann ich mir vorstellen, dass man findet, ja, ich möchte vielleicht doch umziehen. Ja, vielen Dank. Ich möchte jetzt noch eine direkt politische Frage stellen. Ich habe am Anfang des Nachmittags angetönt, dass möglicherweise die größten die größten Gegner der SP sind heute die Grünen und nicht einmal die Bürgerlichen. Weil Sie da zu dieser Spannung äußern, denn die Spannung ist da. Und es ist auch so, dass die Grüne auf eure Kosten gewinnen. Sie vielleicht? Ja, genau. Also heute am Anfang des Nachmittags wurde ja schon darüber gesprochen, wie wichtig das ist, sozial verträgliche Klimaziele zu erreichen. Und das ist vor allem wichtig, dass wir zeigen, dass wir die Partei sind, die eben das auf die sozial verträgliche Art und Weise macht. Ich denke, das ist ganz wichtig. Und ich denke, die Grünen an sich, wir haben viele gemeinsame Punkte und ich denke, die müssen wir auch ausnützen, wenn wir in der Parteipolitik oder auch in den Parlamenten oder auch in der Exekutive zusammenarbeiten, schaffen wir es, Mehrheiten zu bilden. Und das ist eigentlich zentral, um den Inhalt durchzubringen.
Wir haben zum Beispiel gerade in Biel ein ökofeministisches Investitionspaket überbracht, dem Gemeinderat von der Legislative her. Und das war zusammen mit den Grünen. Ich denke, wenn wir unsere Kräfte zusammentun, gerade in solchen Fragen, dass wir linke Mehrheiten erhalten. Dem nur zustimmen. Mir ist es nicht besonders angenehm, in diesem Freund-Feind-Bild-Schema zu bleiben, weil ich denke, wir haben, ja, wir haben viele gemeinsame Ziele. Die SP war eigentlich schon in den 80er Jahren, war sie die Partei, die ökologische Themen aufgegriffen hat, zumindest in der Stadt Freiburg war das so. Die Leute, die vielleicht zum Teil jetzt noch heute im Stadtparlament sind, die waren damals Pioniere, die wurden bekämpft von den Bürgerlichen. Grüne gab es damals nicht. Die haben sämtliche Themen, die heute relevant sind, schon damals auf den Tisch gelegt. Sei es Energie, Transition Energetik, Energiepolitik, Grünräume und so weiter. Und gut, jetzt die Grünen sind da, die sind im Aufwind. Das freut uns eher, für uns ist wichtig, dass wir sowohl in den Exekutiven wie auch in den Legislativen der Städte gemeinsam Mehrheiten haben können, damit diese Ziele, die wir gemeinsam haben, auch durchziehen können. Und das ist jetzt der Fall. Also wir haben eher eine gute Zusammenarbeit, dass man in den Endphasen eines Wahlkampfs wie jetzt zum Teil etwas Verstimmungen hat zwischen den Parteien. Das ist eigentlich logisch, aber ich glaube, das wird nach den Wahlen sehr schnell wieder sich legen. Ja, also das Freund-Feind-Bild, das mag ich auch überhaupt nicht. Also in der Regel arbeiten wir sehr gut zusammen. Also die Differenzen, die sind ja sehr, sehr klein in der Regel. Und ich denke auch eben, wenn wir unsere städtische Politik weiterführen wollen, dann sind wir auch aufeinander angewiesen. Ich denke, wo wir als SP sicher noch einen stärkeren Fokus drauf haben, ist eben nachhaltig sozial zu sein. Also ich finde, die Nachhaltigkeit ist ganz wichtig, aber es muss auch sozial vertretbar sein. Also wenn wir überall irgendeine Steuer drauf tun, was heißt dann das für eine Familie mit 2 Kindern, die vielleicht nicht ein Einkommen haben von 10.000 Franken oder mehr? Ich finde, das sind auch ganz wichtige Themen, wo die SP sicher auch gute Lösungen und Antworten drauf hat. Da sind wir stark. Aber gehört nicht zu Ihren Nachteilen jetzt, dass Sie eigentlich gut unterwegs waren nach den letzten Wahlen, also auch national, Zürich, in anderen Kantonen überraschende Wahlen. Und dann kam die Klimadebatte, wo Ihre Parteien sehr stark engagiert sind. Und dann kam Corona und da gab es nichts mehr anderes. Und das scheint bis heute noch, ich kann Ihnen sagen, als Redaktor, dass bei uns immer noch die ersten 7 bis 8 Artikel sind Corona-Artikel, die von den Leuten gelesen werden. Und dann kommt irgendwas, Trump tritt zurück oder sowas. Aber es ist wirklich, bleibt das Thema Nummer 1. Und das ist ein Thema, das man politisch nur schwer instrumentalisieren kann. Nämlich jetzt die Analyse der Fachleute, nehme ich wunder. Da kann ich schon etwas dazu sagen. Also, weil ich finde, die Corona-Krise hat jetzt rein für uns politisch nicht nur Nachteile. Weil diese Krise zeigt, dass es wichtig ist, dass man jemanden in der Exekutive hat, die vertrauensvoll, also in die man das Vertrauen setzen kann, dass sie diese Krise bewältigen. Und ich bin ganz klar der Ansicht, dass wir, also zumindest ganz sicher in der Stadt Bern, das vermitteln konnten, dass wir diejenigen sind, die diese Krise anpacken, die sehen, dass das schwierig ist, aber die auch bereit sind, Lösungen zu suchen, die vielleicht nicht immer ganz der ideologischen Linie ganz entsprechen, aber manchmal muss man halt einfach auch pragmatisch sein als Regierungspartei. Und ich glaube, das können wir sehr gut zeigen. Und es ist so, in der Stadt Bern, wir sind natürlich sehr gewohnt, mit sehr vielen grünen Parteien umzugehen, sage ich jetzt mal. Bei uns gibt es 3 grüne Parteien plus noch die GLP. Wir hatten auch schon sehr große Spannungen in unserem Regierungsbündnis mit den Grünen. Aber ich denke, schlussendlich ist es so, dass unsere politischen Gegner sind immer noch die Bürgerlichen, das ist ganz klar. Zu denen zähle ich jetzt zumindest in der Stadt Bern meistens auch die Grünliberalen. Und ich finde, da muss man ganz klar sagen, was unterscheidet uns von ihnen und weshalb ist es wichtig, dass jemand von den Sozialdemokratinnen und Sozialdemokraten in der Regierung ist. Dann sind die Menschen im Zentrum und dann schaut man wirklich, dass man diese Krise sozial lösen kann. Vielen Dank. Oui, allez-y. Oui, je suis totalement d'accord avec ce qui vient d'être dit. Je pense qu'une ville avec une forte présence socialiste dans l'exécutif et au Parlement, elle doit montrer à ses habitants que dans une crise comme Corona,
elle est là pour eux. J'ai eu extrêmement beaucoup de feedback positif à Fribourg suite à la première vague où nous avons immédiatement mis sur place une hotline qui a téléphoné à toutes les personnes de plus de 75 ans immédiatement pour demander s'ils avaient besoin d'aide, d'entraide, de voisinage, etc. On a eu beaucoup de feedback positif. Deuxième vague, on a eu un nouveau problème maintenant avec les vaccins. La Confédération introduit un programme de vaccins pour les plus de 75 ans. Ce programme, on peut s'inscrire que si on a accès à Internet et si on a un attel. Donc, débrouillez-vous. Ni la Confédération ni le canton offrent des solutions pour ces personnes-là. La réaction de la ville de Fribourg, c'était, en l'espace de 2-3 jours, on a mis sur pied une nouvelle hotline et puis on a écrit une lettre à toutes les personnes plus de 75 ans. Si vous n'avez pas accès à ces instruments-là, vous pouvez téléphoner à la hotline, c'est nous qui faisons l'inscription pour vous. Des choses comme ça, je pense que ça, les gens, ils voient quand même qu'on est là pour eux. C'est ça, finalement, qu'on doit leur montrer. Et ça, c'est une politique vraiment socialiste. Voilà. Oui, peut-être c'est juste important de vraiment aussi penser intergénérationnel. Parce que maintenant, on a dit que oui, pendant Corona, il y a tout qui est fait par exemple, les social media. Et puis, c'est très important qu'on n'oublie pas que beaucoup de notre membres de parti sont déjà un peu plus âgés et qui n'ont plus l'accès à ces moyens-là. Par exemple, aujourd'hui, je me pose la question combien de personnes âgées peuvent suivre cette discussion. Et là, je trouve vraiment aussi que c'est très important qu'on s'adresse aussi vers ces gens-là parce que c'est eux qui sont maintenant en détresse ou bien s'ils sont maintenant isolés à la maison, ne peuvent pas sortir. Des fois, ils n'ont même pas le contact avec la famille et tout ça. Et je crois que c'est maintenant un défi aussi pour le PS d'atteindre ces gens-là qui sont à la maison toutes seules. Merci beaucoup. Excusez-moi, ma dernière question va de nouveau sur mon sujet favori, c'est les Suisses romands et les alémaniques. Et puis, ce qui m'intéresse là, aujourd'hui, j'ai ressenti beaucoup le soutien des deux côtés. C'est-à-dire qu'on avait l'impression que vous avez les mêmes problèmes à gérer dans ces villes. Même à Vienne et à Paris, il y a certains problèmes qui se ressemblent. Pourquoi, alors, les romans et les Suisses romands ont tellement grand problème de communiquer? Je crois que 26% des 5 Wallons n'étaient jamais à Genève. Presque 30% des Genevois n'étaient jamais à Bâle. Je ne parle pas des gens du PS, mais des gens en général. Comment vous analysez cette Differenz? Ja, also ich glaube, ich würde jetzt sagen, im Kanton Bern ist das ein bisschen weniger der Fall als jetzt im Kanton Zürich bereits, wenn man ein bisschen weiter gegen Osten geht. Ich muss aber auch sagen, dass ich persönlich zum Beispiel erst vor 2-3 Jahren zum Beispiel zum ersten Mal im Kanton Glarus war. Also ich glaube, es ist nicht nur die Sprachgrenze, die das ausmacht. Die Schweiz ist kleinräumig und man ist schnell einfach so ein bisschen in seinem Universum und da geht man nicht viel weiter. Ob jetzt das in die Romandie ist oder in der Deutschschweiz weiter sich bewegt, das ist ist vielleicht gar nicht so ein großer Unterschied. Natürlich ist es der Sprachunterschied. Logischerweise, es sprechen nicht alle gleich gut Französisch von den Deutschschweizern und umgekehrt. Je me souviens quand Mme Lüthi s'était présentée à Fribourg comme conseillère fédérale, la presse romande disait qu'elle n'est pas assez romande. Alors, c'est l'appellation contrôlée, comme le vin rouge. Et ça nous a assez choqués en social-humanique. C'est quelque chose qui ne serait absolument impensable à Zurich. Ça, je peux vous garantir. Comment vous ressentez là? Peut-être vous d'abord? Bon, ça m'a aussi choqué, mais c'était effectivement un réflexe qu'on a souvent ressenti à Fribourg en raison de ces tensions anti-germaniques d'une population francophone qui a ces craintes de germanisation. Ça s'est quand même un petit peu atténué les dernières années. Je crois que la génération d'aujourd'hui, les jeunes romans, ils se sont rendus compte que c'est dans leur intérêt aussi d'ouvrir leur esprit et puis de s'ouvrir vers la Suisse alémanique, ne serait-ce que pour avoir de meilleures chances sur le marché du travail, parce que si on a quelques notions d'allemand, en Suisse, on a un atout. C'est normal qu'on s'identifie par la langue en premier. C'est l'élément identificateur socioculturel le premier, le plus important. Donc, un Genevois, il va plutôt se tourner sur Paris, sur ce qui se passe en France, il regarde la télévision française. Un Suisse allemand, il va plutôt se tourner vers l'Allemagne. Mais là, Corona, alors pour revenir sur les aspects positifs, il y a eu un effet intéressant l'année dernière, c'est que beaucoup de Suisses romands ont voyagé en Suisse allemande alors qu'ils n'étaient jamais allés là. J'ai eu des Suisses romands qui sont venus me dire
Mais j'ai découvert le lac de Constance, mais waouh, j'aurais jamais pensé ça. J'ai passé mes vacances dans les Grisons, j'ai jamais vu ça, c'est génial, etc. Donc là, je pense qu'il y a quelque chose à faire au niveau fédéral. Il faut qu'on accentue plus les échanges entre les régions linguistiques de Suisse à partir d'un jeune âge. Je pense de favoriser les échanges entre des classes, leur ouvrir l'esprit pour la diversité culturelle qu'on a dans notre pays. C'est une chance inouïe, ça. Il faut construire des ponts plutôt que de creuser des fossés. C'est ça qui est important. On en a marre de la colonisation de notre culture et de notre pays avec la langue anglaise, mais on a une richesse linguistique et sociale dans ce pays. Profitons-en plus. Le problème, c'est que ce sont des propos que j'entends depuis 30 ans, ce sujet. Alors, je ne veux pas vous blesser, mais c'est... Voilà, si c'est un ordre, j'aimerais bien conclure la discussion. Merci beaucoup, c'est très intéressant. Et puis, je redonne la parole au PS. Oui, merci beaucoup. Alors, nous arrivons à la fin de ce débat, ce congrès, des 4e congrès socialistes des villes suisses. Nous tenons au nom du PS Lausanne à remercier tous les intervenants qui nous ont rejoints ici en présentiel. C'était pas facile à organiser, mais c'était une chance pour nous de pouvoir quand même mettre ensemble les représentants de certaines villes de Suisse, parce que comme nous avons pu l'entendre, c'est très important que les villes agissent. Elles ont montré qu'il y avait eu quelques peut-être lacunes fédérales et cantonales, et donc les villes sont là pour faire le pont avec les citoyens. Et donc c'est ces intervenants qui ont permis de nous montrer tout ce qu'ils ont fait et tout ce qu'ils ont pu faire pour les citoyens. On retient aussi à remercier la petite voix que vous avez entendue qui traduisait français-allemand sur Internet. C'était M. Piller, qu'on remercie énormément. On remercie aussi M. Buttner, qui est juste derrière moi, qui a modéré ce débat de manière top et qui nous a offert quand même un super moment. Et puis remercier l'équipe technique avec les caméras, le son, l'équipe Kiwi TV, qui vous pouvez retrouver sur Internet si jamais. Ils organisent, comme ici, des débats, conférences retransmises en direct sur Internet avec possibilité Zoom et toutes les options que vous pouvez imaginer. Finalement, on remercie aussi le Parti socialiste suisse et le Parti socialiste vaudois qui nous ont aidés de manière financière évidemment, mais aussi au niveau des contacts qu'on a pu avoir avec eux. Donc on les remercie infiniment. Et on vous rappelle le 7 mars qu'il y a les élections communales dans le canton de Fribourg et dans le canton de Vaud, avec peut-être d'autres que j'en oublie, mais peu importe. Et c'est très important. Faites votre travail en tant que socialiste, allez dans la rue pour donner des flyers, c'est encore permis. Et puis, il faut, comme vous l'avez compris, que les partis socialistes dans les villes soient fortes pour ces élections communales. Et donc, dans le canton de Vaud, on appelle les 900 candidats qui se présentent sur les listes à aller tracter et vous battre pour qu'on puisse représenter au mieux les socialistes dans les villes suisses. Merci beaucoup.